sit down first, then go in, do the audio, then come back and do basically the same again from this angle. And that should be everything. Nice to meet you. I'm Leah. I'm the Chief Marketing Officer. Morning. So we filmed Eric yesterday. I don't know if you've seen any of that, but that's kind of teaser content. So it's Eric like getting his helmet on, like getting suited up, and then, you know, glimpses of the F50 but up close. So you still can't really see what you're looking at, but it feels like a build towards this kind of exciting race. And then we cut into Seljuk. So that's the English, and then the German version, which is obviously a little bit longer. Why are you laughing? Why are you laughing? It's fine. I know it. Okay. Sepp, könntest du die Uhr abziehen? Yeah, of course. Simpel, Sure. ohne No. Sponsor zu sein. It's not a sponsor anyway. Sorry, Seb. It's like No. watches. You're absolutely right. Big Yeah, thing you're absolutely right. My Swiftie band I can keep up. Okay, in we go. Alright. You can't beat the thrill of a race, the epic rivalries, the iconic victories. It's like Formula One, but you can fly. Geschwindigkeit, Adrenalin, Rivalitäten. Der kleinste Fehler wird bestraft. Moment, wovon rede ich? Von SailGP. Trust me, I know a lot about speed. And in German? It's never straightforward. You wouldn't say that. Mit Geschwindigkeit kenne ich mich aus. Geschwindigkeit ist mein Ding. Ja, das ist persönlicher eigentlich. Ja. 3, 2, 1. Bada bing. That's the one. No. What a pro. Well done. Appreciate it. You got the microphone. Wir sind in New York und wir gehen jetzt gleich aufs Boot, fahren raus auf den Hudson River. Heute werden wir ein paar Wasserproben nehmen, um zu schauen, wie gut das Wasser ist und wie gut es den Tieren geht. Also ich bin schon gespannt, was ich heute alles lernen darf, und freue mich, wenn es jetzt losgeht. The water here used to not support a lot of biodiversity, you know. Why? The city itself Polluting so much. both took resources from the water and then polluted the water. Over-exploitation of fisheries. Yeah. We saw degradation of water quality. And so that left our waters, what we understand to be relatively lacking in marine mammals. So eDNA, or environmental DNA, are the particles of DNA, whether that's from skin, excrement, something else, that's floating in the water. So those eDNA particles are present about a day after that animal's been in the area. By collecting these samples, we're able to find out what's been here roughly for the last 24 hours. Chris and I, we're now right in front of the Statue of Liberty on the ocean, and we're about to take the sample, so I would say let's go. So what we're doing is pushing the harbor water through this filter, and so the water's coming out, but the DNA particles are getting stuck in that filter. So when we're doing the synthesis, everything on that should give us the answers we're looking for. So now we have basically all the water, a couple of liters that got pushed through the filter, and this is what we were after. So this we're going to bring back on shore. Yep. And then We're gonna send it off to the lab where they're gonna synthesize all that DNA and compare it to their database. cool. Well, nice scenery to do it. So I'm excited to see what we'll find. Wie geht's? Du hast verfolgt denn die letzten Ja, schon. die Events? Auf YouTube ist ja super. Kennt ihr schon, oder? Nein, hallo, Julius. Der Julius hat Dashboards programmiert. Also da nutzen wir jetzt schon die Daten der Liga. Und wir hatten jetzt einfach die Idee, dir mal diese Dashboards zu zeigen. Aber Julius, mach du das mal am besten. Ich habe die hier schon mal aufgemacht. Wir haben Live-Daten von allen Booten, wenn die auf dem Wasser sind. Ja, Hier okay. zum Beispiel Boat Ja, Speed, wir ja. haben die Writer, also über alle Daten, auch von den Foils zum Beispiel, haben wir live hier drauf. Live-Winddaten vom Kurs. Hier haben wir zum Beispiel so einen Scatterplots, wo wir unsere Daten direkt im Vergleich zu den anderen Booten sehen können. Zum Beispiel auf den Amwindkursen, okay, die fliegen ein bisschen höher, die haben ein bisschen mehr Neigung, okay, die sind ein bisschen schneller. Müsste man jetzt den Stu oder den James fragen, ob das live, wenn die das live auf dem Boot hätten, ob es denen helfen würde. Interessante Frage, weil geben könnten wir denen das, also die Technologie dafür hätten wir. Wir Eben. können denen Ob sie irgendein wasserfestes sowas. Tablet geben
dass sie die selber Daten dann wieder dahin spielen, das geht schon. Also das ist eine interessante Idee. oder das, ich weiß nicht, ich würde jetzt immer dann dran denken, wie kann man es schneller machen im Sinne von so Moving Target mäßig, Code-mäßig. Heutzutage ist ja vieles machbar. Es ist vieles machbar und das Coole an SageP und an der ganzen Serie ist halt die Datenqualität, die direkt von dem Boot kommt, ist schon ziemlich und gut. dass ihr alles habt. Ja. Dann kann man sich quasi direkt ein Vergleichsboot noch nebenbei nehmen, zum Beispiel, um zu gucken, okay, die Australier zum Beispiel oder auch die Neuseeländer gestern hatten ja eine Flugzeit von über 94%. Ja, genau. Ja. Was machen die anders? Wo ist dieses kleine bisschen, was den Unterschied macht? Cool. Ja, bis gleich. Danke. Gerne, gerne. Gut. What have you been up to? Bit of everything. Finished my agricultural course, which went for a year, so I'm happy with that. Are you moving in with Eric? Sorting his farm out. You need somebody with a small degree. If I may give you this so that we're ready for the live thing. Ich kann Sie hören. Sie mich auch? Wir sprechen jetzt in New York mit dem Mitbesitzer des deutschen Teams, dem viermaligen Formel-1-Weltmeister Sebastian Vettel. Es heißt ja nicht umsonst die Formel 1 des Wassers, also es hat doch recht viele Parallelen, vor allem was die Analyse angeht, die Daten, damit umzugehen. Ich glaube, da ist die Formel 1 sehr, sehr weit und generell im Sport dreht sich dann doch irgendwie immer um gleiche Themen und da gibt es schon die ein oder anderen Tipps. Ich lerne natürlich auch, was den Segelsport angeht und was das Verständnis angeht, immer dazu. Aber ich glaube, der Austausch ist ja für beide Seiten interessant.